Also hört ihr das? Höhle Honig, Protokoll einer Halbwelt, das Blaulicht, ist das Luft oder Wald? Stumme Flügel, Amsel ertraten, Herr Spatzen im Kunstharz und Härte gebannt, in durchsichtige Würfel gegossen fast. Wollte man heulen oder ein Vogelstadt, zwitschern und hüpfen doch noch, liegt auf dir ein schwerer Schlaf und nur dein Traum weiß von den anderen. Er denkt es dir zum Beispiel. Was ist dein Regal? Etwas gezielt hineinzutun mit einer Hand, die sicher ist und zwinkert, es dorthin gehört, ein Übergriff so passgenau dir schaudert. Jetzt liegst du wach in deiner Zelle, aus der du willst für alles zahlen. Bleib hier, erwarte das Ende der Wand. Ziere die Kanten des Tages mit Schlummern ein schlimmer noch. Flechte dir den Kitsch ins Haar, aber schau. Das verletzliche Leben am Morgen ist doch nicht nichts. Kein falsches Wort. Aufstehen, aus dem Fenster sehen wie eine Halbwelt. Aus Blaulicht sich auf und da. Ein Aurora-Falter landet, zittert, explodiert. Hört ihr das? Höhlenhonig-Protokoll, jetzt hat die Empfindlichkeit sich ausgedehnt. Jetzt hat sie alle Räume überspannt und angezogen. Irdische Traurigkeit, die Birken ergrauten, ein Auge hat der Hund verloren. Asche, lockiges Zaudern, Sühne, müdes vielleicht Gram. Doch dein Pflicht ist es, hindurchzugehen, das heißt Licht. Worin das Elend steht mit Händen, die du dir gebunden denkst, dann siehst du, es lässt nah, das Begreifen. Klarheit gibt es nur mehr mit der Drastik des Schocks. Ein lautloser Knall, du kannst nichts mehr fassen, bist fahrig und im Versuch doch zu begreifen, kommst du auf der anderen Seite wieder raus, Relief, das nicht existiert, Dremolo, das nicht existiert, als hättest du bloß in den Nebel gegriffen, sei es einem Nebelpferdchen aufgesessen wie Wort. Der Grau stürzt mich, ich falle durchgehend hindurch und bist tief unten, empfindlich, unbegriffen, in Erwartung des Schocks. Aber plötzlich hier, alles gelb, voller Stroh.